Da wollen die jetzt oben hin. Weiß ich. Egal. Alter 280er, Cabrio. Schlangenschiffe gewesen. Psst. Dran, Achtung, gleich am S-Wagen. Ich weiß. Gut. Nicht, dass wir einen Sticker Draußen kommt der andere, draußen kommt der Böse. Ganz so Spaß, wieder mal R-Wagen. Gut. Ich mach das Video jetzt komplett durch, bitte. Jetzt kommt nur noch der M-Wagen. Der ist schon hinten dran. Ja. Perfekt. Och, jetzt geht's aber los hier durch, oder? Das ist Sandung.